Hallo und herzlich willkommen zurück zu meinem Kanal Klapsi. Ich habe mein Kameramanagement fertig gemacht. Hier, eine schöne Halterung hier vorne. Das Kabel geht auf diesen Kabeladapter. Keine Ahnung, wie das heißt. AUX-Adapter. Und dann geht es hinten in den Helm, ins Flack. Wird alles schön verstachtelt. Und hier der Trainer. Und dann hat man eine bessere Sicht nach vorne. Also, meine Leute, ich freue mich schon wieder, wenn ich Motorrad fahren darf. Hoffe, ihr seid vielleicht an einem Ort, wo es schon geht. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Tschüss, wir sucht dies.